Tja, einen wunderschönen guten Tag an diesem Samstag, den 29. Januar 2022. Und wieder verpissen wir uns aus dem Schmuddelwetter des hohen Westerwaldes hinunter in die Niederungen des Lahntales. Heute ist unser Ziel die Kurstadt Bad Ems. Und dort wollen wir wieder einen Stadtbummel machen und ein bisschen radeln. Heute zu dritt. 3 E-Bikes, 3 Hunde, 3 Menschen in meinem kleinen Dacia Duster. Echt scheiße kalt. So, wir befinden uns hier auf einem Parkplatz am Stadtrand von Bad Ems. Hier war es easy, jetzt einen Parkplatz zu finden. Wir stehen direkt am Radweg, am Lahn-Radweg. Da unten sieht man hinter mir die Lahn und hier radeln wir jetzt ein bisschen auf dem Lahn-Radweg, bis wir die Schnauze voll haben. Dann drehen wir rum, fahren noch nach Bad Ems rein, in der Hoffnung, dass dort ein Eiscafé auf hat. Aber ansonsten ist Bad Ems auch immer ein netter Anblick für kurze Zeit. Und so wettern wir auch diesen Tag hier fett ab. Einer von den 4 Schlüsseln. Das sind 4 Schlüssel für jedes Verbrecher, die ich da bin. Schlüssel wieder vorne ins Handschuhfach. Jetzt. Dass man ihn sieht. Alles, was ich nicht sehe, finde ich nicht mehr. Okay. Komm her.
eine gute Idee gehabt. Das Geschirr von der Fleisch. Wo ist das Geschirr von der Fleisch? Bleib hier. Blei, komm. Blei. Thank you.
Ja, wir befinden uns jetzt gleich an der Mündung der Lahn in den Rhein in Lahnstein und werden natürlich jede Menge Erinnerungen wach, denn in 20 Jahren habe ich über 50 Kanuprojekte von Wetzlar hier bis zum Rhein mit Schulklassen unternommen und das war immer cool, wenn dann eine Klasse nach 8 Tagen schwierigster Paddelei, Zelterei, Zelte aufbauen, Zelte abbauen, mit 8 Übernachtungen wir dann endlich hier unten den Rhein erreicht hatten. So wie wir jetzt mit unseren Fahrrädern den Rhein erreicht und dort eine Pause machen. Hier sind wir an der Rheinmündung, die Lahn bei Flusskilometer 137,3 ist die Lahn zu Ende. Das Wasser ergießt sich in den Rhein und hier auf den Rheinwiesen haben wir unser Kanuprojekt immer beendet. Gib nicht auf, auch wenn du nur noch dunkle Wolken siehst, wenn du jung bist, doch dich schon lang nicht mehr geborgen fühlst, wenn dein Weg selten gerade verläuft und dein Leben dich seit Jahren und seit Tagen enttäuscht, wenn dein Vater nur säuft und keiner versteht, dass deine Mutter dir nicht hilft, nur weil er sie schlägt, wenn ein steiniger Weg immer steiler wird, wenn die Angst dich zerfrisst, weil dich keiner schreien hört, dann gib nicht auf. Auch wenn es hoffnungslos erscheint und du denkst, dass dich nicht mal Gottes Trost mehr heilt, wenn Wolken groß und breit den Himmel tief bedecken und du nichts mehr siehst, außer Bilder, die erschrecken, dann hab keine Angst, denn Angst macht dich klein und du weißt, es könnte alles anders sein, du fühlst dich ganz allein, doch das bist du nicht, denn
denn du bleibst nicht im Dunkeln, wenn ein Licht erlischt. Gib nicht auf, auch wenn du nur noch dunkle Wolken siehst. Wenn du jung bist, doch dich schon lang nicht mehr geborgen fühlst. Glaub daran, der Himmel bricht auf. Irgendwann für dich ein Licht aus dem Rauch. Gib nicht auf, auch wenn die Angst dich zerfrisst. Du weißt, irgendwann erblickst du den Glanz seines Lichts. Hab keine Angst, denn der Himmel bricht auf. Irgendwann für dich ein Licht aus dem Rauch. Gib nicht auf, auch wenn es dir nicht einfacher scheint und der Weg deines Lebens sich scheinbar entzweit. Wenn du zweifelst und weinst, weil du schwere Krisen siehst und auf deinem Weg keine Perspektiven siehst. Wenn du fliegen willst, doch keine Flügel mehr hast und die Blüte deines Lebens im Frühling verblasst, dann hab keine Angst, denn Angst hält dich stumm. Und am dunkelsten ist die Nacht vor der Dämmerung. Und auch wenn die Wege oft voller Felsen sind, weißt du, dass man jene Felsen in sich selbst bezwingt. Alles Dunkle hat was Gutes, auch wenn's seltsam klingt, weil ein funkelnder Fluss seinem Fels entspringt. Also lauf, du verlierst nie den Weg, denn solange du dran glaubst, ist es niemals zu spät. Und du gehst deinen Weg stets bergauf, wenn du ihn weitergehst, bitte. Gib nicht auf, auch wenn du nur noch dunkle Wolken siehst. Wenn du jung bist, doch dich schon lang nicht mehr geborgen fühlst, glaub daran, der Himmel bricht auf. Irgendwann für dich ein Licht aus dem Rauch. Gib nicht auf, auch wenn die Angst dich zerfrisst. Du weißt, irgendwann erblickst du den Glanz seines Lichts. Every day is the same procedure. Da leckt mich hier der Dash. Auf jeden Fall. Hauen wir uns jetzt heute Abend wieder ein bisschen Raclette-Material in die Pfanne und werden nach diesem nasskalten Tag und einem coolen Ausflug durchs Lahntal bis an die Mündung der Lahn in den Rhein uns heute Abend hier wieder gemütlich die Wampe vollhauen. Ich blicke weiter in die Wolken, bis ein Stückchen Blau sich zeigt. Du weißt, der Himmel bricht auf, irgendwo geht es immer bergauf. Gib nicht auf, auch wenn der Himmel grauer scheint. Blicke weiter in die Wolken, bis ein Stückchen Blau sich zeigt. Der Himmel bricht auf, irgendwo geht es immer bergauf. Gib nicht auf, auch wenn du nur noch dunkle Wolken siehst. Wenn du jung bist, doch dich schon lang nicht mehr geborgen fühlst. Glaub daran, der Himmel bricht auf. Irgendwann führt dich ein Licht aus dem Rauch. Gib nicht auf, auch wenn die Angst dich zerfrisst. Du weißt, irgendwann erblickst du den Glanz seines Lichts. Hab keine Angst, denn der Himmel bricht auf. Irgendwann führt dich ein Licht aus dem Rauch.